Okay, grüßt eich. Es geht weiter mit der Gold Edition von Gothic 3. Und ehrlich gesagt kenn ich mich nimmer aus, gell? Denn die letzte Aufnahme war vor ungefähr 2 Monat. Ein Karnickel, schau dir das an. Geh mal her da. Weg mit dem Vieh. Da is noch ein Schö. Das hat ebenfalls Todessehnsucht. Bleib einmal da. Hey, jetzt. Nemm ich gleich mal mit. Den genauso. Wo sind wir eigentlich? Irgendwo in der Wildnis, ha? Ein Scavenger, schau dir das an. Und noch ein Karnickel, ja, sag einmal. Da irgendwo eine Brutstätte, ha? Weg. Und der Scavenger. Ganz einsam. Oh. Mit einem Schuss niedergestreckt. Bleib da, Karnickel. Schädel ab. Und Fleisch her. Was is denn da vorne? Ach so, wir sind in der Nähe von Silden. Was sagen denn unsere Missionen? Die Silden-Missionen. Wir haben da vier Aufgaben. Und allgemein haben wir noch einen ganzen Haufen schon. Scheiße. Jetzt wart einmal. Wir sind bei Silden. Anok soll erfahren, dass sein Bruder Inok in Silden, was heißt das, untergekommen ist. Umbrak. Wer is Umbrak? Oh Gott, ich kenn mich nimmer aus. Aber ich weiß noch, wir haben zuletzt Akrobatik gelernt. Pass auf. Sonstige Talente. Wir sind jetzt ein Zirkusakrobat. Und erleiden keinen Fallschaden mehr. Geil. Immerhin etwas. Und wenn ich mich recht erinnern kann, haben wir die Ruine im Norden gesucht. Aber keine Sau weiß, wo die is. Waldbeeren. Was is denn das da? Ein Tatanka. Oh Gott, geh weg. Steck die Waffe weg! Ja, sag einmal. Du Säufer, setz dich hin. Ich wollt mich grad verteidigen. Waldbeeren. Da hinten haben wir eine Ruine. Ja, is es die, ha? Die Ruine im Norden. Die leben ganz friedlich, seht das? Die haben keine Sorgen. Schau hier, ein Bisonarsch. Die Ruine im Norden. Zumindest seh ich da vorne eine. Da werden wir gleich mal hinschauen. Aber erst einmal plaudern. Das is Lukian. Wie läuft die Jagd? Fast schon zu gut. Wir jagen in dieser Saison mehr, als wir tragen können. Wir haben kaum noch Zeit, unsere erbeuteten Felle nach Silden zu liefern. Ich könnte eure Felle nach Silden bringen. Das wäre eine gute Sache. Hier stehen acht Kisten mit abreisefertig verpackten Fellen. Bring sie zur Mühle nach Silden. Bring die Felllieferung der Jäger zur Mühle. Ja, gut. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der? Kampfbogen. Jagdgeschick braucht der 190. Und 18.000 Goldstücke. Oh, schau dir das an. Scheinbar haben wir in der letzten Aufnahme ordentlich Kasse gemacht. Jagdgeschick haben wir 185, das heißt, beim nächsten Mal kann man da neue Bogen kaufen, ha? Das müssen wir uns merken. Warte mal. Wir steigen bald wieder auf, schön. Das is nimmer weit. Und das is Pavel, der Säufer. Unermüdlichen Läufer. Ach so, von dem hammer des gelernt, gell? Was kost des? 18 Lernpunkte, oh Gott. Die hammer net. Des is Falk. Du bist hier der Boss? Die Orks haben das Sagen, mein Freund. Mein Beitrag zu dieser Gemeinschaft ist eher bescheiden. Arbeitest du für die Orks? Jeder halbwegs vernünftige Mensch tut das. Sich gegen die Orks aufzulehnen, ist reiner Selbstmord. Du bist ein Feigling. Von mir aus, denk, was du willst. Ich misch mich nicht ein, solange ich hier oben in Ruhe leben kann. Wie läuft die Jagd? Sehr gut. Hier oben im Norden findet ein Jäger immer fette Beute. Vor allem Snapper. Die bringen ordentlich Kohle in Silden. Ich kann dir etwas über die Jagd beibringen, wenn du willst. Ich will Snapper jagen. Gute Idee. Am besten, ich komme gleich mit. Sag mir, wenn du bereit bist. Dann geht's los. Lass uns gehen. Ja gut, mir hammer sunscht nix zum do, gell? Gehn mer Snapper jagen. Ich glaab, in de letzten Aufnahme hammer relativ viel Ripper gejagt, gell? Die ganze Brut ausradiert. Hey, is hier en Hirsch. Ja, sag emol, do drüben war ich schon, gell? Do hab ich diese ganzen Ripper erledigt. Und es ruckelt. Ja, sag emol, was is denn des? Kumpel, leg los, ich schau do zu. Ich geb do Rückendeckung. Oh Gott, wenn die alle mi agreifen, glaab ich, dann bin ich Hackfleisch. Einer kommt schon. Und der Trottel liegt schon. Jetzt san alle uff mi sauer, schön. Kumpel, lauf! Sie fressen mi uff. Was für eine Scheiße. Oh. War meine Spur. Ja, sag emol, immer noch sauer. Der do. Manieren beibracht. Und die Herrschaften unten san beschäftigt, schön. Ja, wart emol. Ja, sag emol, du bist ja en schöner Jäger. Der schafft dann noch net emol an. Geh weg do. Ich zeig em emol des, wie des geht. So, des, Kumpel. Zwei Hiebe waren des. Mistvieh. Dieser Amateur. Hier waren eigentlich immer die fettesten Snapper. Die san do hinten, Kumpel. Feuerpfeile. Ja gut. Des nemmer mit. Ein rostiges Schwert. Blitz beschwören. Ein Verwandlungstrank. Erz, oh, immer gut. Hammer do noch mehr, ha? Ja, sag emol, Kumpel. Deine Snapper san do hinten, gell? Weg des. Ja, sag emol. Des war für nix. Aber der hat gesessen. Mitten in den Arsch eine. Falco, ich komm schon. Ich bring den Nachschlag. Da sind noch mehr von den Biestern. Okay, Scheitel ziehen. Dem hast du's gezeigt. So, das wäre erledigt. Geh weg, mein Snapper. Den hab ich erledigt. War das alles? Scheinbar. Schade. Na ja, egal. Wenn du noch was über die Jagd wissen willst, dann frag mich. Ja gut, ich hab meine Erfahrung gekriegt. Aber ich glaub, lernen tu ich von dem nix. Dieser Amateur, ich hab alle Snapper allots erledigt. Jetzt pass emol uff, ich wollt emol do hinten schauen. Zu der Ruine. Eine Mana-Pflanze. Oh, en Hirsch. Wart amal. Drüber. Jawohl, sag das. Meisterschütze. Denn schließlich bin ich ein Großwildjäger. Bist du sauer, ha? Geh weg. Oh, was haben meine Augen erspäht? Eine Blutfliege. Und die is stinksauer. Soeben abgestürzt. Waldbeeren. Wir haben ja mittlerweile die 100. Folge erreicht, gell? Und es geht noch weiter. Ich hab keine Ahnung, wie lang Gothic 3 noch dauert. Eine Höhle, oh Gott. Dr. Dietrich, nimm mich mit. Und da haben wir eine Metalltruhe. Eine Flammenwelle. Oh, die hab ich nötig. Silberpokal. Und ein Fläschchen. Oh, natürlich. Ein Fläschchen is immer gut. Bin nämlich der Pfandflaschensammler von Myrtana. Aber ich tät mal sagen, wir schauen in die Höhle rein. Das bleibt sowieso nicht aus. Moment, jetzt hau ich mir noch schnell ein Ding rein. Ein gegrilltes Fleisch. Oder am besten zwei. Und natürlich gespeichert. Bei Gothic 3 vergiss ich das des Öfteren. Was wird mich erwarten? Ein Ripper. Ja, was auch sonst, gell? Einer grad. Ein Ripper, kein Problem. Weg das. Oh Gott, sein Freund. Oder Bruder oder Onkel. Das weiß keiner so genau. Auf jeden Fall liegt er gleich dabei. Weg das. Da ist der Opa. Ja gut, war's das, ha? Da machen wir wieder reiche Beute. Bogen. Moment, ich hab noch einen gesehen. Geh her, du Sau. Hey, was war denn das? Jetzt weiß er, dass ich da bin. Da war nix hier, ha? Game over, Kumpel. Hast einfach einen schlechten Tag gehabt. Eidechsen schon. Eine ganze Armee. Noch eine. Und das war scheinbar eine Ripperhöhle schon. Mehr haben wir da nicht. Scheiße. Abgebrochen. Kumpel, reiß dich zusammen. Klingenbolzen, oh. Ein Amulett. Blitzschlag. Goldbrocken, oh. Das ganze Klump lässt sich zu Gold machen, gell? Das ist die Hauptsach. Aber ansonsten war nix besonders drin, gell? In der Höhle. Aber wir haben EP gekriegt, das is die Hauptsach. Und steigen jetzt dann auf, schön. Wenige Punkte noch. Und mir stellt sich die Frage, was bauen wir als nächstes aus? Darüber hab ich mir noch keine Gedanken gemacht.